Dann würde ich sagen, dass wir mit 2 Leuten oder mit 3 Leute erstmal sehen, dass wir von hier hinten reinkommen. Wo waren wir? 1, 2, 3, 4, 5, 6 und Nummer 7. Wir sind nur 6. Nee, Heiko. Ach stimmt, Heiko ist mitgefahren. Nee, Heiko ist nicht bei uns, der ist im Gegensatz. Nein, Heiko ist hier. Der ist jetzt bei uns? Also das ist doch geschafft. Ey, ich will nicht getestet werden. Hallo! Nein. Dass wir den Weg schon mal haben, dass wenn die mit der Flagge kommen, dass die da gar nicht rein. Ich will das hier eine Korridor frei halten für. Hintenrum sehen, dass wir jetzt gleich sofort im Sprint da hinten hinkommen, dass wir B kriegen. Wir machen Pause. Ja, also wir nehmen die U-Flagge und rennen dann direkt nach B. Ja, und wir wollen vorweg, dass wir B schon Leute sind. Alle da? Ja, Das heißt, mein Team rennt vorweg und wir auch keinen Punkt haben. Alle da? Hier. Ich drücke. Geht da mal durch, bitte. Dann geht der mal Bobby raus. Raus. Ja. Wartet. U müsste so diagonal da sein, auf 12 Uhr. Ich renne nach Von da hinten, hier quasi rum, da hinten rein in Eltern. Dass wir an B rankommen. Weil da muss die Flagge nämlich hin. Die gelbe haben wir vorhin schon gesehen. Und wo haben wir die andere? Wo geht ihr gleich los? Rückblick, stehen und raus! Haben Sie die Granate geschmissen? Gehen wir mal rauf. Ich habe eine dicke drin. Granate, lass uns zur Seite. Nein! Auf den Reichweiten! Schmeißt du? Diesmal richtig werfen. Ist er hier vornehmen? Ich habe was mit der aus. Die tut mir auf Bank.
Hier guckt mal an die Wand. Die Wand und will ich stehen. Nee, wir sind jetzt nicht drin. Wir sind fast reingehen, das Da ist ein Schild hinter. Alter, die stand da mit der Bahn. Wir sind tot. Achso, hier war das nicht. Auge liegt noch hier. Ah, dann war das hinten andere. Ja, ich hab die da liegen lassen. Da geht. Wer hat gewonnen? Ja. Oh, scheiße. Ey, ich stand ja auch wirklich mit einem Schild hier. Alter, die standen hier mit dem Schild. Was? Das Problem war in dem Moment, dass das Schild